Hallo liebe Leute, ich habe bekommen von Amazon Panzerglas von WSKY Screen Protector für Samsung Galaxy S8 und ich musste heute testen, wie gut ist das und ja, dann ich muss bewerten. Ja, dann los, machen wir auf. So, da sind die Sachen drin. Screen Protector Accessories. Wieder noch eine gleiche. Und da 1 und 2. Ja, und da hier sind die Instructions, wie soll das machen. Ja, erst einmal müssen wir Clean Screen auf your Smartphone with the cleaning kit, make sure it totally clean. Wir müssen erstmal sauber machen unsere Samsung Galaxy S8. So, das ist die Sachen. Alkohol Prepad. Erstmal hier machen wir sauber. Das alles schmutzig, was oben ist, soll sauber sein. So, das ist sauber jetzt. Dann machen wir damit einmal. So. Richtig sauber machen. Auch die Ecke. Ja. So. So, das ist sauber. Dann machen wir das hier auf das Panzerglas. So, das ist der Panzerglas und da kommt drauf. Das genau kommt her. So. So. So haben wir jetzt das hier oben gemacht, das Panzerglas. Ja, sieht gut aus. Ja. So, das war's. Sieht gut aus.